Und? Ein Zwischenboss fight. So, welche Grausamkeiten erwarten mich da? Und was gefällt dir das? Okay, weniger. Bumm, das Schwert der Meister. Moment, Verschnaufpause. Ja, ich denk eigentlich. Hey Geist, wie schaut aus? Irgendwie brennt. Ich hab das Gefühl, er mag mich nicht. Ich weiß nicht, ich will mich schießen. Und, überzeugt, oder? Ah, ja, die Runden. Und, Bratwurst, Junge. Moment, da sie. Nein, zurück. Pass auf, in Runden. Weiter so. Alter, zwei Runden hinter uns. Mit der Runden. Und dritte Runde. Final Round. Bumm, das passt. Den Teufel austreiben. So, dann krieg ich jetzt ein Goodie. Eine neue Ausrüstung, kann das sein? Einen Gleiter. Ich darf da aufhören. Bumm, der Link wird modern. Dort. Aber wie gleich die Nummer. Achtung. Also wundert euch nicht, der Link dreiht durch. So langsam. Gott. Ich wollt eigentlich, wart einmal. Da hinten wollt ich. So, das Gute ist, jetzt darf ich die ganze Zeit rumsurfen. Da ist ein Riesenkammerl. Wie bin ich durchgekommen? Der Master Key, wo war denn der nochmal? Weiß ich noch? Ich weiß nimmer. Alter, wir surfen jetzt. Irgendwo dumm, oder? Link, am rechten. So, gleich wieder daneben gesurft. Aber warum bin ich? Und? Rubine. Seid das? Weiß ich doch. Ja, wir müssen na drum, oder? Hätt ich gesagt. Ja, das möchte ich nach hinten. Jawohl. Moment, Profi-Surfer Link ist schon da. Oh, du, ein Problem oder was? Mach doch einen Surfer. Geschenk des Hauses. So, da wieder Rubine. Aber da drunten. Geh mer nochmal. Leck, wart mal, verkehrte Richtung. Ja, wer missten? Na drum, hat er gemeint. Oh, Scheiße, er geht schon los. Muss ich drauf, eh? Ja, nicht, oder? Kamera is gut. Ja, da bin ich da rum. Ja, zusammensurfen kann ich nicht, oder? Ein lumpiger Rubin. Dann geh ich gleich wieder. Aber da hinten, wie geht's da hinten? So zumindest nicht. Okay, fix. War nicht so viel des Guten. Bumm, Timing. Ja, vergiss Timing. Komm, gleich hammer's. Siehst du das? Gemeistert. Und da ist er, der Master Key. Aber wo war die Tür dafür? Hab ich nicht gesehen. Komm, bin ich fort. Scheiße. Ich bin abgesoffen. Alter, warum geh ich um? Ein Doppelter. Hey, da wurde gleich die Sekunde. So, dann müssen wir wieder eine wilde Fahrt zum Endgegner, oder? Der heiße Ritt. Darf ich doch. Big Boss, ich komme. Da sind wir doch mittendrin. Das is e Tonnenradl. Verdammt. Wie kummt der ummi? Ich sag dir, wir müssen bringen. Aber guten Zeitpunkt. Aber alles gut. Dass du ummikumst. Kumm, das is gut. Oder nix? Lenkrad zusammen. Dann nochmal umgewinn. Da kummt jo der Big Boss. Pass auf, das möcht er. Dorf ich. Bumm, do simmer. Un ich glaab, der Bossfight, den mache mer mit dem Gleiter, oder? Höchstwahrscheinlich. Und? Meister des Hauses, bist du daheim? Wart einmal. Volle Energie hab ich aa net. Pass auf. Alle fort, oder was? Hey, du, wart einmal. Ja, wenn's so is, dann spare mer das auf. Oh Gott. Hey, du was? Mutter, steh mir auf, du. Und Santo, du Ganondorf? Sag's gleich. Kumm, halt di fest, ich brauch den Gleiter, ich seh's schon. Die Riesenfossilbestie. Gehn mer jetzt gleich ins Museum. Hoppelig. Renn, Link, lauf! Lauf, Link, lauf! Hab ich, natürlich. Und dann die Leute. Der wundert sich schon. Geht über. Ein Grillmeister, ich seh schon. Ich denk mir, gute Frage mit dem Typ. Oh Gott. Das war, wenn ich sowieso bin. Das klingt, oder? Also, wenn du dort bist, dann bist du fertig. Dann wollte ich auch schon mal. Und, konnte das? Ja, nicht, oder? Alter, mein einziger Knochen. Buam, läuft noch nik. Wo is der Flaschengeist? Der einzige Knochen. Die Wirbelsäule. Okay, fix. Wo is der? Alles gut? Meint ihr was? Gebein. Und Bruder, wo ist der Schattenspiegel? Bei der Container krieg ich auch noch was. Geht der doch? Schaut mal so aus. mal, die geben wir nochmal. So schnell gibt der Link nicht auf. Ah ja, muss ich treffen? Wahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich muss ich ihm grad in die Schnauze springen. Und Freunde, auch. Ja, stimmt. Ich bin's. Jawohl. Mit unten, Runde 2. Boah. Mann, wird spannender. Und Schädel, wo bist du? Du willst ja nicht bleiben. Ich glaub, der Trick ist, dass ich weiter uffie muss. Ah, mir hat mich grad wieder uffigegeben. Und wir schießen. Ja. Und Runde 3. Also Leute, das muss gelungen. Jetzt hab ich noch gut Prügel gekriegt. krieg ich. Oder wenn nobba. Du hast schon gleich zerstört. Jetzt sin mer bei 8. Un Nummer 9 is net weit. Der Spiegel, wo is der? So, so, da muss ich nochmal raffa. Um den Spiegel. Bumm, die Spiegelkammer. Was erwartet mich da? Noch Schweinerei. Pass auf. Der Wolf, der war mal. Oh, passt des? Passt net. Alter, wer zwei und drei. Da wieder raus, kommt da was dazwischen? Net, oder? Dann surf ich mal rauf. Hey, der Schattenspiegel muss besonders sein. Wenn er so versteckt is. Und? Das is der Schattenspiegel? Das kaputte Ding? Ihr trauert. Gern im Dorf, wundert mich gar nix. War zu erwarten, oder? Aber is emol Zeit worden, dass sich Zwerg Nas emol zeigt. Ja, Leit, es wird immer besser. Jetzt hab ich schon Spiegelschirm. Aber ich darf mal sagen, bevor ich den such, leg ich eine Pause ein. Die mach ich gleich da. Beim Schattenvirgel. Okay, dann darf ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.